Mein Name ist Stefan Freund aus Heren. Ein ormes Kind mit der Familie. Mein Vater starb in 1912. Da war ich drei Jahre. Geburtst bin ich geboren. Bin ich im 1909, im 9. Juli. Wie mein Vater gestoßen ist, wurde ich sagen, ich kenne ihn kaum. Ich bin auch um das Haus. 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 Aber was er gespült hat, das heißt, so legt die ganze Welt am Arsch. Vielen Dank.